Zämme, i bin der Jürg und hüt schwinge mer d'Tanzbei. So, hüt gibt's e chli Tanze, öppis für die weibliche Zuschauer. Natürlich müssen wir zuerst Qualifikation da noch schaffen. Ah, mal schauen. Und was, das nervt, was immer unten dran irgendetwas noch angezeigt wird. Was muss ich eigentlich drucken? Was muss ich drucken? Hä? Hä? Was muss ich drucken? Doof. Umgangssprachlich für einfältig, dumm. Hä? Ah. Hä? Nein. Ah. Beschränkt. Geistesarm, schwer von Begriff. Was? Okay, einfach über. Was muss ich aber drucken? Einfach irgendetwas. Ich weiß nicht, was ich muss drucken. Idiot. Umgangssprachlich für Mensch von geringer Intelligenz. Scheiße. Oh, Yes Gott, ich schaffe, glaube nicht mal die Qualifikation. Kommt da irgendetwas? Okay, da muss ich das drucken. Da muss ich. Ah, okay. Congratulations! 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 Ah, scheiße. Oh mein Gott. Oh mein Gott, hey. Aber weißt du, am Anfang einfach voll verhauen, weil ich. Ah, ich bin so nicht der Typ für diese Games. Ich bin so nicht der Typ. Aber wenigstens schlage ich mich jetzt einigermaßen gut. Einigermaßen, einigermaßen. Wow, das war aber perfekt. Schau mal, wie der Boden hämmert. Ah, oh, ah. Jetzt scheiße, jetzt ist so Zeugs drucken und. Perfekt, jawohl. Ja, langsam kommt's, langsam kommt's. Ich hoffe einfach, dass ich auch da, keine Ahnung, dass ich mehr Punkte hole als der andere. Das ist ja die Hauptsache. Aber das wird verdammt scheiße knapp. Obwohl ich da, boah, die Pirouette, die ich da drehe, hey, nein, verfehlt. Scheiße. Oh. Na, großartig. Okay. Oh, mein Gott. Hey, das ist so eine Tanz, so eine Zeugs, wo mich überhaupt nicht interessiert, überhaupt nicht mein Ding ist. Hey, auf einmal so ein Ding haben. 11,5. Oh mein Gott, schauen das an. Der andere hat 5,15, wir 5,50. Und wir sind gleich Zweite mit einer Scheißleistung, sind wir Zweite. Oh, Halbfinale, meine Damen und Herren. Und jetzt mal schauen, ob ich es nicht verkacke, denn das Mal weiss ich ja, was ich wie muss drucken. Und dann sollte das eigentlich auch gehen. Hey, und es geht ja hure heftig los und ich verfehl's, scheiße. Aber den habe ich. Jawohl. Zack, zack. Oh, jetzt seht ihr, jetzt dreh auf da. Meine Güte. Oh fuck, ist es B? Wow. Weiss, ich kenne die Taschen noch nicht so auswendig. Ah, aber die da schnalle ich nicht. Die langen, die schnalle ich nicht. Oh, grossartig, grossartig. Das ist doch einmal eine saubere Sache. Oh, ah, jetzt muss ich nur eins drücken. Hey, schau mal, wie der wirbelt. Hey. Ja, hey, ist, ach da, Pirouette, schauen euch das an. Hey. Einfach nur herrlich wieder tanzen. Herrlich. Herrlich, ich bin ein Tanzgott. Ich bin ein Tanzgott. Schreiben in Kommentar Tanzgott. #Tanzgott. Ich weiss, ihr seht es auch, dass ich so hammergeil bin da in dem Tanzen mit meiner, keine Ahnung, da, Dildos, was auch immer, da rumschwingen. Aber ah, da muss ich schnall es nicht. Was ich nicht schnallen, ist die lange. Die schnalle ich einfach nicht. Zack, hey, schau mal, wieder perfekte Pirouetten, wieder perfekt. Nein! Hey, das ist ja. Oh. Oh, hey, das. Oh, jetzt kann ich mich nicht mehr konzentrieren. Oh, nein! Ey, einmal ein Fehler drin und dann ist es schon nicht mehr gut. Aber wir haben eine B-Note, nur eine B-Note. Aber es sollte lange, dass wir uns qualifizieren. Ja, locker, wir sind sogar Erste geworden. Jawohl. Puh. Somit sind wir jetzt im grossen Finale drin. Wow, jetzt muss ich mich richtig zusammen. Und da haben wir wieder den anderen. Und jetzt weiss ich. Nein, jetzt weiss ich wieder nicht mehr. Nein, wohl, nein. Scheiße. Jetzt weiss ich doch wieder nicht mehr, wie er heisst. Wohl, Iron Man. Iron Man, das ist das, was ja im letzten Video mir nicht in den Sinn gekommen ist. Der Iron Man. Und jetzt ist er doch noch gekommen. Mit Verspätung ist er noch gekommen. Fuck. Fuck, fuck, fuck. Also zum Glück macht der andere noch gut. Also bis jetzt sind wir besser dran. Nein. Nein. Wieso schnorre ich so Zeugs und jetzt vergecke ich wieder? Oh. Ah, gut. Jetzt kommen wir wieder. Jawohl, perfekt. Sehr schön. Und da haben wir den Bonus. Da haben wir jetzt den Bonus. Der ist, aber der ist zwar gut, Aber er ist hure gefährlich. Er ist verdammt gefährlich, weil wenn er dann nachher wieder weg ist, dann, ja, dann kann man es wieder vergecken. Aber das Mal habe ich aufgepasst. Yes. Komm, jetzt müssen wir perfekt, müssen wir einfach eine saubere Runde haben. Ja, jawohl, perfekt, da läuft das gut. Auch wieder aufs P, perfekt. Und da drehen wir uns wieder. Scheiße, nur großartig gut. Perfekt, großartig, wow. Aber jetzt sehen ihr da, wie da die Sachen da kommen. Scheiße, das geht ja. Nein, verfehlt. Ah, perfekt, jawohl. Ah, hey, das ist spannend. Wie kann so etwas so spannend sein? Wie kann etwas so spannend sein? Ah, nein, verfehlt. Gut. Verfehlt. Perfekt. Oh. Oh, Boden, aber jawohl, fertig. Oh, 13,86 und der andere schlecht. Der C-Wertung mit einer B+, also wir haben uns immer wieder gesteigert, sogar im Finale. Hat es aber auch gelangt. Wohl, es sieht aus. Wir sind Erste. Wir sind Erste. Yes! Siegeszeremonie. Wir stehen zuoberst oben auf dem Treppli. Yes! Olympia Gold gehört wieder uns. Das ist doch geil. Und wenn es dir gefallen hat und du möchtest noch mehr Mario und Sonic da auf dem Kanal von PlayVetia sehen, dann lass mich das wissen mit einem Daumen nach oben zu dem Video und vergiss nicht, den Kanal noch kostenlos zu abonnieren. Und natürlich findest du auch da, also mein Kanal verlinkt, wo ich mich sehr gerne über das Abo freuen würde, wenn du es würdest da lassen. Jetzt sind wir auf jeden Fall am Ende angekommen. Ich danke dir nochmal herzlich fürs Zuschauen und wünsche dir noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao!